Heute nähen wir zusammen die Kosmetiktasche Traveling. Das Schnittmuster und die Anleitung findet ihr in meinem Shop, den ich euch unten in der Infobox verlinke. Make a Maut Sewing. Nähen mit der Maus. Die Kosmetiktasche Traveling ist die ideale Tasche fürs Reisen oder für eine Übernachtung bei Freunden. In die Netztasche passen zum Beispiel Zahnpasta und Schminksachen hinein. In die große Tasche passen viele weitere Gegenstände hinein, wie zum Beispiel Shampoo, Duschgel oder Cremes. Neben den 3 Taschen hat der Kulturbeutel noch einen Henkel zum Tragen und einen Ring zum Aufhängen. Die Kulturtasche hat eine Abmessung von ca. 28 x 18 x 11 cm im zusammengeklappten Zustand und ca. 28 x 45 x 11 cm im aufgeklappten Zustand. Ich habe hier schon mal alle Schnittteile ausgeschnitten. In der PDF-Anleitung findest du alle Teile detailliert erklärt. Der Innenstoff wird mit leichtem Bügelvlies verstärkt. Die Netzteile werden später mit Schrägband eingefasst. Der Außenstoff wird mit Schaumstoff verstärkt, außer an der Schlaufe und beim Henkel. Markiere dir auch alle Schnittmarken. Außerdem brauchst du noch 3 Reißverschlüsse, Klett- und Flauschband, Schrägband und einen Schlüsselring. Zudem empfehle ich dir doppelseitiges Klebeband. Stecke dir alle Außenteile mit dem dazugehörigen Schaumstoffteil zusammen. Wenn du Kunstleder verwendest, nimm dazu bitte Klammern und keine Nadeln. Diese würden Löcher im Stoff hinterlassen. Nähe einmal knappkantig außen herum. Schau dir dazu gerne meinen Blogbeitrag zum Nähen von Wachstuch und Kunstleder an. Diesen verlinke ich dir ebenfalls in der Infobox. Stecke dir das Schrägband an den geraden Kanten des Lochstoffes fest. An der oberen Kante des Reißverschlusses steckst du ebenfalls ein Schrägband an. Das Reißverschlussschiffchen sollte dabei rechts liegen. Nähe das Schrägband an. Benötigst du Hilfe mit dem Nähen von Schrägband, schau dir gerne das eingeblendete Video dazu an. Dieses verlinke ich dir auch in der Infobox. Stecke die Schrägbänder an den Reißverschluss, so wie du es hier siehst, und nähe sie an. Lege dann die zusammengenähten Teile auf das Teil B, sodass die Rundung aufeinander passt, und stecke sie fest. Nähe einmal außen herum. Steppe den zweiten Reißverschluss von oben ab. Mit doppelseitigem Klebeband klebe ich mir jetzt das Klettband an die markierte Stelle und steppe es einmal außen herum ab. Fixiere dir auch das Flauschband und nähe es an. Das Teil F ist jetzt fertig und kann jetzt an das Außenteil E angeheftet werden. Nähe es knappkantig fest.
Lege dann das Teil E Außenstoff links auf das Teil E Innenstoff, so dass die schönen Seiten außen liegen, und stecke sie zusammen. Nähe sie knappkantig zusammen. Stecke den Reißverschluss rechts auf eine lange Seite von Teil G Außenstoff. Das Reißverschlussende sollte ca. 1 cm innerhalb der Seite beginnen. Nähe den Reißverschluss an. Stecke das Teil G Innenstoff rechts bündig auf das Außenstoffteil G, sodass der Reißverschluss dazwischen liegt. Nähe das Innenteil an. Beim Nähen liegt allerdings der Außenstoff oben, damit du genau auf dieser Naht nähen kannst. Biege die beiden Teile G nach außen, damit die schönen Seiten außen liegen. Stecke dir die Teile aufeinander, damit sie bündig aufeinander liegen, und steppe einmal außen herum. Wiederhole diese Schritte mit der zweiten Seite des Reißverschlusses. Die Teile G sollten bündig beieinander liegen. Stecke nun das Innenteil H rechts auf das Innenteil G auf beiden Seiten und das Außenteil H rechts auf das Außenteil G. Nähe es mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Schneide den überstehenden Reißverschluss auf beiden Seiten ab. Dann wendest du den Stoffring auf rechts und steckst dir die Teile von H bündig aufeinander. Steppe die Teile H knappkantig zusammen. Jetzt steckst du den Stoffring auf das Teil E. Die Knipse der langen Seiten von Teil E müssen beim Zusammenstecken genau auf die Knipse vom Teil G und H treffen.
die Seitennaht, also Teil H und G, müssen genau auf Teil F treffen. Schneide dir die Geraden, die an die Rundung gesteckt werden sollen, in gleichmäßigen Abständen ein. Achte darauf, dass sie nicht so tief eingeschnitten werden wie die Nahtzugaben. Durch die Einschnitte lässt sich die Gerade schön um die Rundung legen. Nähe die Teile mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Beim Nähen liegt der Stoffring oben, damit gegebenenfalls noch nachjustiert werden kann. Benötigst du eine ausführliche Hilfe zum Nähen von Rundungen, schau dir gern das eingeblendete Video an. Nähe bei der Rundung langsam und lege dir den Stoff so, dass er keine Falten wirft. Schneide die Nahtzugaben ca. 2 bis 3 mm zurück. Nun wird die Tasche innen umsäumt. Dazu faltest du das Schrägband auseinander und steckst es mit der rechten Seite an einer beliebig beginnenden Stelle auf den Innenstoff bündig an die Kante. Der Anfang vom Schrägband muss dabei eingeklappt werden. Am Schrägbandende angekommen, schneiden wir das Ende so ab, dass es etwas übersteht. Es wird dann überlappend angenäht. Nähe das Schrägband an. Klappe das Schrägband auf der anderen Seite um. Stecke alles fest und nähe das Schrägband knappkantig an. Mehr zum Thema Schrägband findet ihr in meinem YouTube-Video Schrägband einfassen. Wende die Tasche nach innen. Forme die Ecken schön aus. Stecke das noch verbleibende Teil E auf den Stoffring . Und nähe diesen mit 1 cm Nahtzugabe an. Stecke das Teil B jetzt auf die Rückseite der Tasche 3. Schneide dafür die Rundung von Teil B ein, damit es sich um die Rundung legt. Nähe es mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Biege dann die Nahtzugaben in Richtung Teil B und nähe dieses knappkantig an. Biege dir jetzt die Nahtzugaben der langen Seite von Teil I und J nach innen. Bei Kunstleder würde ich das mit doppelseitigem Klebeband machen.
Biege die langen Seiten von Teil I und J dann noch zur Mitte und stecke sie fest. Nähe sie knappkantig auf beiden Seiten zusammen. Stecke dir den Henkel mittig auf die lange Seite von Teil A. Ich habe mir hier mit Klammern noch zusätzlich die Breite des anzunähenden Stoffrechteckes markiert. Das sind 6,5 cm. Das kannst du natürlich auch mit Schneiderkreide machen. Nähe das Teil I mit zwei Rechtecken rechts und links an. Dabei entsteht in der Mitte der Henkel. Biege dir jetzt die Schlaufe so hin, dass die Enden aufeinandertreffen. Lege die Schlaufe J mittig auf die kurze obere Seite von Teil A. Die Ecken liegen dabei verdeckt. Nähe über die Enden ein Quadrat. Somit sind diese verschlossen. Nähe aber nicht bis zum Rand von Teil A. Die Schlaufe sollte sich ca. 2 cm vom Rand wegbiegen lassen, damit später das Schrägband noch angenäht werden kann. Als nächstes steckst du das zusammengenähte Innenteil links auf das Außenteil A. Die schönen Seiten liegen dabei außen. Nähe sie knappkantig zusammen. Schneide dir dann die Nahtzugaben wieder etwas zurück, genauso wie die überstehenden Reißverschlüsse, und stecke dir dann das Schrägband fest. Nähe das Schrägband dann genauso an wie vorhin in der Tasche 3 beschrieben. Fertig ist die Tasche. Wenn dir das Video gefallen hat, dann schau doch meine anderen Taschenvideos noch an. Ansonsten sehen wir uns am Dienstag in 2 Wochen wieder. Tschüss!